Ey, jetzt müssen wir über eine Sache reden, Leute. Und zwar bin ich letztes Mal ein bisschen auf TikTok unterwegs gesehen, habe gesehen, Birrenweich hat eine eigene Seite. Der hier oben. Ich weiß nicht, ob ihr ihn noch kennt, der ist voll vergessen gegangen in den letzten paar Wochen. Hat fast keinen Aufruf mehr auf TikTok. Verstehe nicht, warum, aber er ist voll vergessen gegangen. Aber wo ich nachher weiter gescrollt habe auf dieser Seite, habe ich da plötzlich so Sachen gesehen mit Preisen. Da habe ich mich angefangen fragen, hä? Was ist das jetzt? Und dann habe ich gecheckt, dass ihr hier Möglichkeiten habt, über vier Summen, nein, drei Summen, nein, vier, vier ist, die vierte Anfrage ist weiter unten. Ihr könnt ihn buchen. Bro, jetzt Real Talk, no hate. Alter, das sind schon heftige Preise, Mann. Wirklich heftige Preise. 7000 Stutz für zwei Insta-Reels und zwei TikTok-Videos. Ich weiss ja nicht, ob das irgendwie ich jetzt falsch verstehe oder so, Mann. Aber pü, das ist schon ein heftiger Stundenlohn, Mann. Crazy, Alter. Crazy. Ich weiß nicht, ob das Preise sind für so Brands, für so Firmen, wo dich buchen oder so, Mann. Aber tschüss. 7, 9000, 4000 Stutz, ey. Boah, Mann. Und dann einfach, dass du im Video bist. Crazy, Alter. Crazy. So, und an dieser Stelle eben wirklich no hate. Ich finde es einfach insane transparent gemacht und bin am ersten Moment schockiert gewesen, aber eben, der ist voll vergessen gegangen, Mann. Helft ihm ein bisschen auf TikTok.